Aktuelle Wetterprognose 23. Juli 2011, Stand 4.05 Uhr Berlin wechselhaft 19 Grad, Dresden heiter 19 Grad, Dortmund wechselhaft 18 Grad, Flinsburg regen 16 Grad, Frankfurt wechselhaft 20 Grad, Freiburg regen 19 Grad, Hamburg regen 16 Grad, Köln regen 18 Grad, München regen 17 Grad, Hostock regen 17 Grad, Stuttgart regen 18 Grad, Addis Abeba gewitter 20 Grad, Athen sonnig 35 Grad, Buenos Aires sonnig 21 Grad, Hongkong wolkig 31 Grad, New York gewitter 37 Grad, Tahiti regen 28 Grad, Jerusalem sonnig 28 Grad.